Minecraft-Freunde, Minecraft-Suchtis und nicht Minecraft-Suchtis und herzlich willkommen zurück zu einer neuen Minecraft PvP-Folge, und zwar Gaming Gun Game. Das kennen es vielleicht schon ein paar, vielleicht kennen es die anderen Leute noch nicht. Darum erkläre ich es noch schnell. Gun Game ist im Prinzip von COD, Black Ops 2, ich weiß nicht, ob es für mich so schon hat gegeben, angelegt. Und zwar startet man am Anfang mit einem Goldschwert, dann weiter zum Holz, also wenn man dann jemanden killt, weiter zum Holzschwert. Wenn man verliert, dann geht man wieder zurück auf die nächste untere Stufe. Nach dem Holzschwert kommt Stein, dann Eisen, dann Dia-Schwert und dann kommt Bogen und dann kommen Schneeball und dann kommt noch Angler am Schluss. Ja, wer als Erstes mit der Angler jemanden hat gekillt, der hat die Runde gewonnen. Das wäre das ganze Spielprinzip. Jetzt sind wir hier noch gerade in der Lobby am Warten. So, und ja, das ist auf dem Server, ich glaube, das hat Einsamer Tod entwickelt, der, glaube, auch YouTube-Kanal, bin mir aber nicht ganz sicher. In-game heißt er auf jeden Fall Einsamer Tod und das ist schon der gleiche, der da schon Minoir hat entwickelt. Ja, was gibt es dazu noch zu sagen? Die IP wird in der Beschreibung sein, das sind die Heavy War Server, das ist, glaube ich, so ein Netzwerk. Und ja, so, jetzt kommen die Leute rein. Jetzt füllt sich's. Und dann geht's dann nächstens auch schon gleich los. Ja, ich gehe es jetzt etwa so, vielleicht, weiß nicht, zum zweiten Mal oder so. Müssen mir also schon ein bisschen verzeihen, wenn ich es nicht von Anfang an so richtig toll drin bin. Wir denken schon immer wieder lustig, wie Leute in so Sachen so richtig abkacken. Was bei mir ja noch ziemlich oft der Fall ist. Leider. So, und es geht los. Ja, ich muss natürlich direkt im Wasser starten, oder? So, dass ich hier schon mal sterbe, oder? So. So. Die da wird ziemlich geschwächt, ich nehme jetzt mal an. So, gut. Da habt ihr jetzt gesehen, die hat schon Steinschwert gehabt, die wird jetzt wieder ein Holzschwert haben. Ich habe jetzt jemanden gekillt und habe kein Goldschwert mehr, sondern ein Holzschwert. Der hat auch ein Holzschwert, also etwa fair aufgeteilt. So, Steinschwert. Ich hat noch kein Herzschaden verloren. Das nenne ich mal souverän gelöste Sache. So, hier Killklauen. Sehr schön, Eisenschwert. Eisenschwert, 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 Diaschwert. Oh, ich gehe jetzt so richtig ab. Ich gehe jetzt so richtig ab. Los, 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 los. Ah, da habe ich nicht mögen. Der hat sich schnell um mich herumgedreht. Aber immerhin immer noch ein Eisenschwert. Was eigentlich ziemlich nice ist im Großen und Ganzen. Wir hören da schon Bogen. Schuss. Lass mich da rauf, du Homo Sapien. So. Jetzt habe ich auch Bogen. Los, da rein schnell. Ah! Wieder Dia-Schwert. Scheiße. Und go, go, go. Los, los, los. Ich muss hier abgehen. Ich muss hier einfach abgehen. So. Wieso habe ich jetzt nicht können schlagen? Wieso habe ich jetzt nicht können schlagen? Wow, Massenschlägerei. Oh, ich hab Bogen. Mann. Das mit dem Wechsel von Bogen, das ist noch ziemlich schwer. So, keine Chance. Oh, der hat Schneeball, der hat Schneeball, der hat Schneeball. Der muss schnell weg. So. Ja, ich hau Schneeball, ich hau Schneeball. Los, ich muss zuerst mal weg. Ich muss einfach zuerst mal weg. So. Gut, schnell ein bisschen reggen, wo ich eigentlich gar keine Zeit habe für das. Und einfach direkt wieder in den Angriff übergehen. Oh, da hängen wir läuft, glaube ich, jemand, oder nicht? Nein. Gut. Ja, komm, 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 komm. Die kill ich, die kill ich, die kill ich. Ich will die erste Runde gewinnen. Los, los, los. Los. Mann. Oh Mann! Schade. Das war schade gewesen. Ich habe leider nicht gewonnen. Aber so knapp bin ich noch nie dran gewesen und ich habe auf jeden Fall da Glück gehabt. Und ich würde sagen, ich hänge noch gerade eine hinten dran. Und zwar, was ich da schon ein paar in der Lobby. 2, 12, ah, schon voll. Dann gehen wir halt. Oh, da ist eins frei. Komm schon. Mann. Da gehen wir halt hier drin. Da sind auch schon ein paar drin. Und dann können wir da noch schnell warten. Und ja, ich finde es eigentlich ein richtig cooles Spielprinzip. Es macht richtig Fun. Dass sie schnelle Runde ist, gäbig so für zwischendurch das Zeug zu bringen. Und ja. So. Soll ich jetzt ein bisschen länger machen. So. Die haben genug genervt. Und dann probieren wir hier uns mal wieder ein bisschen am Jump'n'Run. Du weißt ja, ich bin so der richtige Jump'n'Run Profi. Ich kann es nach dem 10.000. Mal immer noch nicht. Und failen vor allem immer am gleichen. So. Oh Mann. Noch 30 Sekunden, dann startet's. Yeah. Ich hoffe, das geht so ab, die Runde. Ich hoffe, es geht so ab. Ich hoffe es, ich hoffe es, ich hoffe es. Es macht einfach richtig Fun, wie ich finde. So. Ah Mann. Ja. Macht keinen Sinn mehr. In 2 Sekunden geht's los. Und go. Ich habe schon mal ein bisschen Schaden kassiert, aber ist ja nicht weiter schlimm. Hier geht's einfach schon direkt mal Massenschlägerei. Wer hier? Wasser ist die tot, mein Freund. Das ist mein Kill. Das ist mein Kill. So, gut. Ich muss jetzt hier einfach möglichst geschickt wieder rauskommen. So. So, dem habe ich ziemlich mitgegeben, der haut ab. Ah nein, er will Anlauf holen. Er will Anlauf holen. Ah Mann, das war jetzt ziemlich mies gewesen. Und hektisch gesagt, das Wasser zu gumpen. Der hat mir eigentlich ziemlich so gut wie verloren. Ah, der hat schon Level 4er. Bam, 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 bam. Los. Jawohl, da haben wir geholt. Mit einem Goldschwert haben wir einen Eisenmango geholt. Sehr nice gemacht, sehr nice. Ah, Schlägler, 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 los. Ah! Oh. Excuse. Oh, jetzt habe ich mich gut. Oh, excuse, Leute, sorry. Jetzt habe ich gerade so richtig brutal verschluckt. Boah. Jetzt hat mir jetzt gerade Tränen in die Augen getrieben. Boah, shit. So, auf ihn. Mit Gebrüll. Wo ist er? Scheiße. Ja, das wird auch nicht mehr aus dieser Runde. Aber die vordere ist richtig bündig gewesen. So. Hier haben wir schon mal ein Holzschwert bekommen. Immerhin Holzschwert. Das ist immerhin etwas so. So, oh Mann! Wenn ich einfach die ganze Zeit sterbe wegen nichts und wieder nichts. Unglaublich. Ja, es ist einfach ein bisschen Glück, ob man am Anfang Glück kann mithalten oder nicht. Wo wenn man dann auf dem Goldschwert bleibt, dann hat man eigentlich so gut wie keine Chance mehr. Ah ja, es ist fertig. So. Leider nicht gewonnen, immer noch auf dem Goldschwert bleiben. Aber ich würde sagen, die vordere Folge ist so richtig, also der vordere Teil ist so richtig nice gewesen. Und darum lohnt sich sicher, die Folge aufzuladen. Und ich kann euch das Spielprinzip wärmstens empfehlen. Falls ihr so wollt spielen, Server IP findet ihr in der Beschreibung. Ja, falls euch die Folge gefallen hat, dann dürft ihr mir gerne auch so eine positive Bewertung da lassen. Wenn nicht, dann könnt ihr gerne Verbesserungen in die Kommentare schreiben. Ja, ich würde sagen, das wär's gewesen. Ich wünsche euch eine schöne Zeit. Tschüss zusammen.